Guten Morgen aus Zypern. Lasst uns heute mal über das Weißgold sprechen, nicht das Salz auf Zypern, sondern den Halloumi-Käse, in Deutschland bekannt als Ceviche-Käse oder auch Grillkäse. Ihr wisst, Halloumi kommt wie Altenfeldchen, Zypressen, also Altenfeldchen sind Zyklamen, Zypressen und aber auch der Blumenkohl, kommt aus Zypern. Und es ist gar nicht so einfach innerhalb der EU, dass Zypern seinen regionalen Geschmacksmusteranspruch durchsetzen konnte. Und tatsächlich ist es gelungen, Halloumi beziehungsweise Chelim, wie es im Türkischen heißt, so zu schützen, dass sozusagen der Markenschutz für Zypern gilt. Alles andere ist Grillkäse oder wie auch immer, aber eben kein echter Halloumi. Das ist ähnlich wie die Gurken im Spreewald. Halloumi wird in großen Massen hergestellt von relativ kleinen Wirtschaftseinheiten. Das sind Farmen mit 300, 500, 700 Schafen, Ziegen. Halloumi besteht aus Schafsmilch, aus Ziegenmilch. Und jetzt geht der Streit darum, auch in der EU, wie viel Kuhmilch der Halloumi enthalten kann, um immer noch Halloumi zu sein. Das Land hier exportiert 40.000 Tonnen im Jahr. Also das ist schon irre. Hauptabnehmer sind die nordischen, naja gut, von hier ist alles Norden in Europa, also sind Großbritannien, Deutschland, Schweden, Niederlande und so weiter. Und wenn ihr zu Lidl oder Aldi oder Edeka geht, dann werdet ihr Halloumi mit zyprischer Herkunft finden. Also wir kaufen hier in der Regel für 2,20, 2,40, aber auch schon mal für 3,60 € ein Stückchen Halloumi. Und Halloumi kann man roh essen, kann man grillen, kann man als Beilage für den Salat, für Sandwich und so weiter verwenden. Und Halloumi ist ja wirklich ein sehr begehrtes Lebensmittel, zumal er etwas salzig ist, im Geschmack so ein bisschen an Feta erinnert, aber auch durch seine Mintbestandteile auch ein bisschen ätherisch schmeckt. Also guten Appetit mit Halloumi demnächst und denkt daran, Halloumi kommt aus Zypern, nur der echte kommt aus Zypern.